Hey liebe Leute, Mr. J am Mic und Tatütata, ein Gameplay von mir ist da. Ja, endlich! Ich habe es auch mal geschafft, ein Gameplay von mir aufzuladen. Ich weiß auch nicht, wieso es so lang gegangen ist. Ich denke mal, der Grund war, dass ich mich am Anfang nicht mit Black Ops 2 auch identifizieren konnte, dass mir es einfach nicht so Spass gemacht hat. Habe ich es vielleicht ein bisschen rausgezögert und ja, ich bin aber auch froh, wenn ich ein paar Gameplays vom Rufus kommentieren kann. Und es spielt ja keinen Unterschied. Ich habe jetzt einfach mal gedacht, mal eins von mir, ja komm, geh auf den Kühlschrank. Ja, denke, eins muss mal hinkommen von mir. Und ja, da ist es. Und vielleicht, wenn ihr bemerkt habt, ich spiele Hardcore, Abschluss bestätigt. Ich habe, glaube ich, ein bisschen mehr Freude daran gefunden am Hardcore als bei Herrschaftsnormalen. Es ist einfach, ich weiß nicht, ich habe gestern mit dem Rufus ein bisschen Hardcore gespielt und er kann den Modus überhaupt nicht leiden. Ich finde ihn hure cool. Bei ihm gibt es einfach mega viele Campers und das ist etwas, was ich gar nicht verstehe. Wie kann man im Hardcore-Modus überhaupt campen? Für mich sind das dann wirklich die schlechten Spieler, die sich rauskristallisieren. Die im Hardcore-Modus campen, können einfach keine Kills machen. Und ja, es regt einem auf. Ich hatte da jetzt Glück gehabt, es hat nachher mehr Sniper gehabt als irgendwelche andere Doubler, die rumgesäckelt sind auf der Map. Und ja, wir sehen es, ich konnte da gerade den Orbitalsatellit holen und natürlich bin ich voll in ihrem Spawn und es gibt nichts Besseres als im Spawn sein mit dem Orbitalsatellit und da liegen auch die Dogtags rum, wie blöd. Da auch, he? Wir sehen, Teamkameraden klauen mal meine Dogtags, an sich ist mir ja eigentlich gleich, aber nicht, wenn ich kurz vor einer guten Killstreak bin, weil es sind immerhin 75 Punkte Unterschied. Ich bekomme 25, er bekommt 100 und ja, ist ein recht grosser Unterschied. Jetzt habe ich Glück gehabt, jetzt habe ich die 100 Staffeln loslassen. Meine Wow-Wows sind unterwegs. Das Einzige, was ich noch bemerkt habe ich gestern bemerkt. Ich weiss jetzt nicht, wie es in Black Ops heisst, das Hurenland. Es ist ähnlich wie im MW3. Das Land irgendwie in New York, in der Stadt, wo man unten nach ein Loch hat, wo man zum B runter kann. Überall liegen Autos, Panzer und irgendwelche Lastwagen. Und ja, gestern habe ich gespielt mit dem Rufus und dann habe ich auch Kampfhunde geholt. Und unglaublich, 3 Abschüsse haben meine Kampfhunde gemacht. Und mich denkt, sie sind viel schwächer geworden. Ich weiss nicht wieso. Einfach wirklich recht schwach. Und ja, das ist auch eine schöne Szene. Tack, ich bringe ihn um, gehe wieder runter und ich bin tot. Und wer war es? Ja, sicher, ganz klar. Die Hunter-Killer-Drohne von mir hat mich umgebracht. Es ist immer so. Ich weiss nicht, wenn der Rufus und ich miteinander spielen und dann hört man ja Hunter-Killer-Drohnen unterwegs, die Brieftauben, die man anfliegt. Ich weiss nicht, entweder trifft sie den Rufus oder mich. Und ich finde es einfach nicht irgendwie. Ich weiss nicht, wieso ich einen Perk-Platz brauche, viel blinder Überwacher, dass mich da die Hunter-Drohnen nicht sehen. Aber es trifft immer mich oder den Rufus und darum sind wir auch froh, wenn wir miteinander spielen können, weil dann ist schon zwischen uns einfach 50-50 Chance, dass es ihn trifft oder mich. Ja, und ja, ich finde sie ein bisschen überpowered, die Hunterdrohnen. Es braucht nicht viel, dann hat man so eine Hunterdrohne und das ist eigentlich ein sicherer Kill. Wenn nicht schon ein Multikill, wenn die Leute gerade miteinander säckeln. Die sind meiner Meinung nach überpowered. Aber ja. Ja, jetzt komme ich eigentlich zum wesentlichen Thema und zwar zu unserer Serie Diamonds Are Forever. Wie man es sieht, spiele ich da mit MP7, gerade Kategorie MPs. Empfehle ich euch, spielt ein bisschen Hardcore, versucht es mal. Es sind immerhin ein paar Headshots, 100 Headshots, die ihr machen müsst. Und im Hardcore-Modus geht es einfach 100 Mal schneller. Ja, ihr müsst wirklich, was sage ich mal, 3 Schüsse in den Kopf und er ist tot. Maximal. Und Doppelabschüsse und Vergeltungsmedaillen und skrupellos und blutrünstig. Alles das, was ihr nachher braucht, nach dem Typen Tarnung, wo ihr halt alle Aufsätze wegnehmen und Extras. Ihr habt im Hardcore-Modus kaum Drohnen oder irgendwie etwas. Und der Radar ist auch nicht rum, also könnt ihr auch problemlos ohne Ghost spielen. Die sehen euch eh nicht. Und dann haben die 150 Kills wirklich mega schnell gemacht. Sofortabschüsse mit der Schrotflinte, vor allem jetzt, wo es ein bisschen schwächer geworden sind, die einen oder anderen. Dann, ja, ein Sofortabschuss ist schneller mal da, als halt bei Herrschaft oder bei dem normalen Standardspiel. Und ja, jetzt sehen wir auch, wenn man ein bisschen zügig spielt, schnell, holt man auch schnell Abschussserien. Sehen wir da, zweite Orbitalsatellit, ein bisschen verkackt.
Muss ich auch sagen, von meiner Seite her, ich wäre natürlich auch froh gewesen, wenn ein paar Kollegen mit runtergekommen wären, mir helfen, dann hätte es sicher nochmal Hunde gegeben und nochmal einen Schwarm. Aber ja, man kann nicht alles haben. Da habe ich einen kleinen Fehler gemacht, denke, der ist auch tot und zack, von hinten verschossen. Ist ja gleich, ist nur ein Spiel, wir gewinnen nachher und das ist das Wesentliche. Ja, eben, Diamonds are forever. Ich bin leider immer wieder abgesehen. Vergeltung geht ganz schnell und Double Kills auch. Ist wirklich sehr schnell. Das Einzige, was ich da bemerkt habe, ist die Huren, wie sagt man, Sniper. Die sind einfach viel zu stark. Einfach mal schnell ein bisschen drauf sprayen und dann ist man tot. Vor allem das hure komische Gewehr, ich weiss den Namen nicht mehr, wo, ja, das rötliche, das halbautomatische, das gefällt mir im Hardcore überhaupt nicht. Es ist dann einfach mal ein Rumgeballern, einfach ein Rumsprayen und wenn du einen triffst, bist du eh tot. Darum nehmt lieber das richtige Sniper. Da sehe ich schon wieder, da stirbt recht viel ab dem huren Sniper. Ich kann es nicht ändern, aber es ist gleich. Ja, ich möchte mich mal an dieser Stelle nochmal ganz herzlich bedanken. Wir haben wieder mega viele Abonnenten bekommen. Es macht uns wirklich abartig viel Spass. Und ich hoffe, ihr habt genauso viel Spass daran wie mir. Ich weiss, ich sage immer das Gleiche, aber mich ist das immer so. Ja, Diamonds are forever, wie gesagt, die erste Serie sollte jetzt anfangs nächste Woche kommen. Und auch dort Tipps und Tricks. Was ihr müsst beachten, dass ihr schnell irgendwelche Tarnobjekte freischalten könnt, egal bei welcher Waffe. Der Hoffe ist jetzt bei der Pistole dran, ist ein bisschen schwerer, muss ich sagen. Vor allem, wenn man da Executioner hat. Und da möchte ich auch noch schnell an Predator 0010 Danke sagen, dass er mich verschossen hat als Teamkamerad. Macht wirklich Spass, wenn ich vor dir rumlaufe und du knallst mich ab, aber ist ja gleich. Ja, eben zu den Tarnfarben, Tarnobjekten. Werden wir euch ein paar Tipps auf den Weg geben. Wie gesagt, der Rufus ist mit der Pistole dran, ist ein bisschen schwer, muss ich sagen, vor allem mit dem Executioner, oder wie der heisst, da, die huren Leuchtstoffraketen, die man kennt von den Schiffen, wenn die irgendwie schiffbrüchig sind, wo sie halt in die Luft rumknallen. So dunkt mir, so sieht die Waffe auch aus und der Effekt ist etwa gleich gross. Wirklich viel zu schwach, die Waffe, ausser man schiesst gerade in den Kopf. Aber ja, es kommt ja darauf an, gerade in den Kopf hineinschiessen. Aber ja, was haben wir dann noch? Die Schrotflinten sind gemacht, die MPs sind jetzt dann auch gemacht. Die LMGs, ein Harzkaliber, ich bin auch da recht am Kämpfen, wenn ihr die wollt, auf Diamond haben, viel Spass, es ist wirklich heavy. Wir müssen wirklich lang mit denen spielen. Aber dort gebe ich euch auch nachher ein paar Tipps und Tricks auf den Weg, wie ihr dort schneller auf die Diamant-Tarnung kommt. Ja, das Gameplay ist jetzt dann fertig. Gerade noch Glück gehabt, können bei den Gegnern im Spawn ein bisschen rumtückeln lassen. Und noch ein paar Kills reissen für den Schluss. Immer gut nachher. Vierter Punkt, dass man halt schnell aufsteigt. Und dann auch ganz wichtig, ja, es säckelt nicht immer an diesen Dog-Tags vorbei, wenn ihr halt mal vielleicht so 100-Plus-Spiele machen wollt oder euch das vornehmt. Dann ist klar, dass ihr nicht jedes Dog-Tag nehmt, weil halt das Spiel dann schneller rum ist. Aber eben, spielt als Team, dann macht es am meisten Spass. Wie gesagt, ich wünsche euch ein schönes Wochenende. Das nächste Kommentar kommt dann nächste Woche, Anfangs Montag. Bis dann, habt's gut, zockt ein bisschen, habt Spass dran. Ich melde mich ab. Schönen zusammen. Peace und out.